Aber Trial and Error ist ein bisschen komisch, oder? Ja, aber ich weiß einfach nicht, was das ist. Ich habe die Farbe einfach nicht. Ja, Was ich weiß genau es. Ist das Blödsinnige daran? Also, wir haben jetzt beide Räume gesehen. Und ich nehme mal an, es geht nur um den äußeren Kreis und wahrscheinlich. Ja, und die wahrscheinlich. Wahrscheinlich geht es nur um den äußeren Kreis, ja. Weil du hast ja nur die Möglichkeit, den äußeren Kreis quasi. Also jetzt, aber das stimmt ja auch nicht, die Positionen. Ey, wir haben hier nochmal alles komplett gleich. Es ist jetzt nochmals hier wieder gelb, wieder gelb-grün und da unten ist rot-blau. Also langsam müssen wir uns anfangen, vielleicht hier ein Foto zu schicken per SMS. Ist zwar beschissen, aber sonst geht es nicht weiter. Ja, aber eben, du hast ja, die, die gesetzt sind, ist ja blau-grün. Nein, warte, gelb-grün und, aha, warte mal, gelb-grün und rot-blau ist bei dir gesetzt, Ja, oder? das ist alles gesetzt. Die beiden sind gesetzt. Auf die gegenüber überliegende Seite. Jawohl, das haben wir jetzt eben gesamthaft. Warte mal kurz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 Dioden. Ja, und die sind ja bei Und mir eben, irgendwie aber auch noch mittig eigentlich. Ja, und eben das Grün-Gelbe ist verbunden mit dem zweiten von, also wenn wir jetzt, sagen wir mal, sechs Kantest, also, wie soll ich es sagen? Ah, wie wollen wir das jetzt formulieren? Also hier habe ich ein gelb-grünes und das diagonal zweitoberste von links. Das ist doch blau-blau. Ja. Und das erste war ja rot-schwarz. Obendran. Ja. Also Aha. rot-schwarz, nur mal so, dort leuchtet die Lampe auf, sobald du den Hebel ziehst. Ob das jetzt Ist ist das der wahrscheinlich einzige? Ist der einzige und für mich ein Indikator, dass der richtig ist. Aber dann Und die danach- anderen sind komplett falsch, leuchten die überhaupt nicht. Bei mir Nein. geht der Strom beim 1, 2, 3 und dann hört er eben bei diesem hier auf. Also bei dem grün. Also, Ja, aber aber wenn das jetzt blau-blau falsch ist, was ist denn daneben? Kann doch nicht Rot-schwarz, sein. rot-blau, Das muss doch so sein. Rot-blau oder blau-gelb hast du aber nicht. Nein, rot-blau ist ja gesetzt. Ja. Also ich verstehe jetzt das ganze Rätsel überhaupt nicht. Sonst müssen wir wirklich langsam hier, sonst müssen wir halt unsere Nummern geben und dadurch dann hier mal ein Foto schicken. Ansonsten geht das gar nicht. Ja, Sonst machen wir wieder 2 Stunden lang durch diesen blöden Raum hier und wir kommen nicht weiter. Weil Trial and Error ist, kann man machen, aber bringt, glaube ich, auch nicht. Ja, Try and Error. Aber jedenfalls sind wir immer an der gleichen Stelle am Krepieren und kommen nicht weiter. Und jetzt weiß ich eben nicht, was genau das Problem ist. Also eben, nehmen wir mal an, wenn das Grün, Grün-Gelbe, das ist doch oben bei dir oben rechts, oder? Gelb-Grün, ja, nein, eigentlich mittig. Also Rot-Blau und Grün-Gelb ist so Mittig, im das heißt also- mittleren, aber schon oben rechts, ja, vom inneren Kreis, sag ich jetzt mal. Also das Grün-Gelb ist im inneren Kreis. Hä, wie ist das Ganze hier aufgebaut? Ja, aber das ist sehr höchstens ich Also muss jetzt, langsam verstehe ich den Sinn von dieser Aufgabe gar nicht. Höchstens ich müsste quasi das Bild um 90 Grad bei mir drehen, weil dann wird es ja. Du, das spielt mir persönlich keine große Rolle. Mach mal. Versuch mal Also wir machen nochmal das Rot-Schwarz, das leuchtet hier auf. Rot-Schwarz. Ja. Aua. Hast du das verbunden mit dem, hast du das, warte mal, links von Gelb-Grün? Ja. Und das ist jetzt verbunden mit links. Und rechts von Gelb-Grün machst du mal Blau-Schwarz, wenn du das hast. Blau-Schwarz, gut, das habe ich. Hast du auch Blau-Grün? Blau-Grün habe ich nicht. Okay, dann ist das irgendwie außerhalb, gut. Dann weiter beim Blau-Schwarz. Ja. Hast du rot-grün? Rot-Grün habe ich. Dann Kommt einfach rechts von blau-schwarz, rechts davon. Geht nicht. Rechts davon. Beziehungsweise Ja, wenn es dann von dir aus gesehen ist, warte mal kurz, wenn es von dir aus gesehen ist, dann ist das gleich neben den rot-schwarzen. Rot-schwarz. Und jetzt müssen wir noch einen. Aber da war doch, glaube ich, schauen wir mal. Was können wir als Letztes nehmen? Gelb-schwarz. Gelb-schwarz. Als Letztes. Ich füge mal das mal da hinein. Okay, jetzt schauen wir auf die Lichter. Ja. Das erste brennt. Bei mir hat es gar. Das Zweite gar nicht, hä? Bei mir hat es gar nicht gebrannt. Glaub. Das zweite war ja auch gelb. Was war beim ersten vorhin? Bei Gelb-Schwarz? Okay, die zweite, das hat die Sicherung rausgenommen. Das heißt also, dass am Anfang, das mit Gelb-Schwarz war richtig, das heißt, es war Blau-Blau. Ah, komm schon her. Also, das war ja Blau-Blau. Probieren wir nochmals. Er fragt mich jetzt auch, wenn es jetzt. Gibt es da eine Reaktion? Jetzt ist rot-schwarz am Leuchten, der Rest, dann bekommen wir Ja, aber jedes Mal, Elektroschlag. Das Gelb-Grüne da verbrennt jedes Mal. Gelb-grün. Aber das ist ja der gesetzte. Ja, ich weiß aber nicht, wieso. Der verbrennt jedes Mal. Also er geht jedenfalls bei mir als offiziell kaputt. Okay. Das heißt aber, der kann wahrscheinlich den Strom nicht weiterleiten. Das heißt also, es ist nicht gelb, es ist Den nicht muss man blau-schwarz. umleiten, meinst du? Es ist nicht gelb-schwarz. Ich probiere es mal gelb-schwarz. Ja. Nein. Ist auch falsch. Das Zwei fehlt. Versuche habe ich noch. Oder je nach Zeit. Ja, wir machen jetzt einfach mal einen Versuch. Also gelb-schwarz war es auch nicht. Machen wir Kein grün-schwarz. Hinweis ist sonst da. Das ist wirklich für den einen Spieler, ich verstehe, was du gemeint hast, ziemlich langweilig, weil der wirklich nur auf die Wand schaut. Nein. Ja, also grün-schwarz ist auch nicht. Ich habe da nicht irgendwie. Jetzt nehmen wir mal zweimal rot. Und jetzt sind wir sicher tot. Ja, wahrscheinlich. Ja. Geht wieder nicht weiter. Ah. Eben, das ist genau das, was ich jetzt so hasse. Das ist jetzt eher so eine Try-and-Error-Situation, wo ich einfach jetzt einfach muss spekulieren, was haben wir jetzt durchprobiert. Ja, ich kann es irgendwie auch nicht irgendwie auf eine. Weil die anderen zwei leiten Strom weiter. Also das müssen die beiden richtig sein. Es ist einfach nur der dritte dann, wo nicht mehr geht. Beziehungsweise der vierte. Das eine habe ich mir überlegt, ob einfach rot zu, so wie Domino, sag ich jetzt mal, in der Art leitet, dass der rote zu rot leitet und dann. Ja, aber das macht keinen Sinn, weil das erste ist ja schwarz-rot. Und dann geht es ja zu blau-blau und blau-blau geht zu gelb-grün. Ja. Das heißt, also jetzt probiere ich mal gelb-gelb aus. Gelb-gelb. Aha, Ja. ja, hast du auch noch, ja. Ich probiere es einfach Der mal habe ich aus. jetzt so komplett nicht, zum Beispiel. Gelb-gelb habe ich jetzt komplett nicht, aber. Ist Aha. kaputt. Aha, Gelb, ich hab gelb kaputt. ist nicht richtig. Ja, nein. Rot, rot habe ich schon ausprobiert. Jetzt nehme ich mal rot-grün. Aber sonst habe ich denn alles schon durchprobiert hier. Und so geht nicht. Es ist immer das gleiche Blödsinnige hier, wo kaputt geht. Ich weiß nicht, was. Ich habe jetzt hier alle ausprobiert. Oder ist komplett was anderes. Ja, es ist schon komplett auf dem Schlauch. Also, Ja, also ich kann meine das Ding hier nicht rausnehmen, es muss also richtig sein, aber es will einfach nicht weiterleiten. Es hört einfach da auf. Meine Vermutung ist ja auch noch, dass die, die nur eine Farbe haben, eine Farbe quasi verloren haben. Dass die eigentlich auch zwei Farben haben. Das muss man jetzt noch, das gilt herauszufinden. Das sind ja eigentlich nur drei, die nur eine Farbe haben, oder? Ja, aber jedenfalls, das nach dem Rot-Schwarze, leuchtet das Blau-Blau auch auf? Nein. Dann ist das auch falsch oder was? Möglich oder komplett eine andere. Warte mal kurz, ich probiere es mal nochmals. Nein, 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 es muss blau-blau sein, es geht nicht weiter. Also jetzt ist, aber jetzt ist rot-schwarz sogar falsch gewesen. Bei mir. Also in dieser Konstellation anscheinend. Ja, also ich weiß nicht, was hier das Rätsels Lösung ist. Es ist anscheinend alles falsch hier. Da können wir machen, was wir wollen. Trial and Error. Ich habe jetzt Du, ich habe jetzt alle ausprobiert. Alle Dioden da. Und da geht's nicht weiter. Bei diesem blöden Dritten hier geht's nicht weiter. Oder es muss gar nicht dorthin. Weißt du, wenn ich hier das Blau-Blau ersetzt habe mit den anderen, da ging es gar, der Strom gar nicht dort weiter. Dann ist das Blau, das dort kaputt gegangen ist, verschwunden. Das heißt, das muss richtig sein, aber das Grün-Gelbe geht nicht weiter. Und ich kann es nicht rausnehmen. Geht's hier irgendwo einen blöden Schraubenschlüssel oder was? Ja, aber vielleicht haben wir wirklich was übersehen oder man kann wirklich irgendwie kombinieren, weil ich habe da wirklich auch nichts. Also ich gehe jetzt mal auch alle durch, ob ich vielleicht auch jedem noch auch etwas kann machen kann. Es ist komisch, man hat immer beide etwas können machen, auch wenn es nur noch auf Ja, ich mache Selbstmord fertig, ich habe keine Lust jetzt da so darüber jetzt nochmal anzuschauen. Ja. Also sonst müssen wir jetzt wirklich mal langsam hier irgendwo anders nach der Lösung suchen. Ich weiß einfach nicht, was genau das Problem ist. Ja, weil ich es einfach nicht kann noch mal kurz rein. Ich schaue jetzt noch mal um, ob ich vielleicht oder wirklich umschaue, ob man was findet. Ob da noch wirklich noch. Also ob man wirklich kombinieren kann, ob die eine rausnehmen. Also wenn man kombinieren muss, das muss man doch auch irgendwo schreiben. Ja, aber nein, es ist, glaube ich. Kann man noch bitte rein? Ja. Der Reis wird neu gestartet. Ich habe wirklich auch keinen Anhaltspunkt, wie ich es irgendwie der überleiten soll, weil mir macht jetzt die Anordnung auch keinen Sinn, wo ich mir etwas ableiten könnte. Eben, die ganze Anordnung hier komplett am Arsch, aber ich verstehe es nicht. Der Strom wird weitergeleitet bei mir bis eben zu den dritten. Und der dritten explodiert eben die Sicherung. Ja. Ich meine, wenn ich da oben das Rot-Schwarze einsetze, leitet Strom weiter zu Blau-Blau. Blau-Blau leitet Strom weiter zu Grün-Gelb. Aber dann nichts, niente. Okay, aber komisch, komisch ist dann aber auch Blau-Blau und Grün-Gelb ist bei mir komplett gar nicht miteinander verbunden. Also es ist schon mal komisch. Das hat gar keine Verbindung. Ja, aber weißt du, deshalb kann muss man es irgendwie anders. Ich habe zum Beispiel das Blau-Blau ja rausgenommen und als ich das Ding weggenommen habe und ein anderes eingesetzt habe, ist das explodiert. Das heißt also, da wo der Strom weitergeleitet hat, von Schwarz-Rot auf dem war dann diese Diode kaputt. Das heißt also, dass dann dort, was anstelle von Blau-Blau war, das war falsch. Aber Rot-Schwarz kann nur nach links leiten. Also vielleicht muss man auf die andere Seite irgendwie, also komplett. Ja, das Problem ist einfach beide Seiten gleichzeitig leiten quasi. Ja, aber er setzt die Dioden doch automatisch ein. Ich kann da nicht irgendwie umdrehen. Nein, umdrehen nicht, aber ich nehme mal an, Rot-Schwarz leitet nur nach links. Ja, das muss auch nach links umleiten. Vielleicht ist Rot-Schwarz schon mal allein schon mal falsch. Ja, aber dann müsste das Ding doch gar nicht. Warte mal kurz, ich setze mal jetzt mal ein anderes Ding mal hin. Ich setze mal jetzt kein Rot-Schwarz sein. Ich nehme jetzt mal Gelb-Schwarz. Pass mal auf. Und jetzt werde ich da mal Blau-Blau einsetzen, da links. Warte mal, ich versuche mal anders. Jetzt setze ich mal den Strom an. Links? Nee, gar nicht. Komisch. Gelb-Schwarz ist jetzt stehen geblieben. Und das Blau-Blau ist wieder weg. Also ich verstehe das jetzt gar nicht. Ich habe wirklich nichts da. Und kombinieren kann man es gar nicht. Also Nein. ich verstehe es absolut gar nicht. Ich gehe zurück. Warte mal. Aha, wo komme ich da an? Da war vorhin, das war gar gelb-schwarz, also Warte rot-schwarz schnell, stand warte schon schnell, warte falsch. Schnell, warte schnell. Ich komme da in eine andere Oder ist bei dir Raum. Vielleicht spiegelverkehrt? Ah, ne, ich habe auch schon überlegt, aber nein. Ah, okay, das war nur der Eingangsbereich gewesen, nehme ich mal an. Das ist nichts. Aha, wo komme ich da noch an? Ich bin gerade irgendwie alles am Zurückgelaufen, aber da bist du wahrscheinlich letztes Mal reingekommen, nehme ich an. Das ist Ja. gar nicht. Okay. Öffnen, hä? Ich kann Ich sie so Ich nicht verstehe es öffnen. absolut gar nicht. Ja, ich habe auch null Anhaltspunkte, außer weil die zwei, die schon eingesetzt sind, von denen muss man ausgehen. Also egal, also ich weiß, ich habe jetzt nochmal eine Helbe gezogen, das ist das erste, am ersten Diode, das bleibt immer. Ich weiß aber nicht, was ich da einsetzen muss. Und was ich auch jetzt nicht verstand, wenn jetzt die Iode rausgeht und wieder im Pult liegt, das ist ein Indikator für falsch, nehme ich mal an. Aber wirklich, sonst bei anderen Rätseln haben beide irgendetwas können machen und da kann ich jetzt wirklich nur an der Wand stehen und dir irgendwelche Sachen durchgeben, wo ich kann es selber nicht machen. Okay, vielleicht probiere ich das mal aus. Ich probiere es einfach mit der Farbe aus. Warte mal kurz, das haben wir jetzt Und weil es einen Kreis halt abbildet, dass es halt gelb-schwarz. Das. Warte mal kurz, vielleicht ist das ja gelb. Jetzt probiere ich das mal so. Link, das ist gelb. So, wird's Ich probiere es einfach so mit der Farbe aus. Nee, ist falsch. Das Gute ist, wenn ich auf der Treppe stehe, trifft es mich nicht. Dann stirbst du nur. Ich weiß, aber es bringt ja gar nichts. Also mit Farben kombinieren funktioniert es auch nicht. Gelb und noch nach links. Wo kommst du jetzt eigentlich her? Gelb, gelb. Habe ich jetzt plötzlich da zwei mehr bekommen oder was? Das habe ich auch schon mal irgendwie verwundert, dass es. Also töten wir uns jetzt mal. Deine Reise ist vorbei. Ist es wirklich halt so? Ist Ja, unsere Reise hier vorbei? Das sehen Nein, wir in der nicht. Nächsten Folge. Nein. Also, jetzt haben wir mal die Lösung gegoogelt. Also ich hoffe, es zumindest stimmt. Also, das hier muss jetzt hier, das Rot-Grüne. Blau-Grün, also Blau-Schwarz dort. Schwarz-Gelb hier. Und dann Blau-Blau dort. Was? Es ist. Okay. Jetzt schauen wir mal. Richtig. Auch richtig. Ja. Nochmals ja, richtig. Ja. Viel richtig. Ja. Ja. Komplett richtig. Ja. Ja. Also das musst du dir so vorstellen. Links neben den rot-blauen kommt blau-blau. Rechts oben ist gelb-schwarz. Diagonal davon ist blau-schwarz. Und am Anfang ist rot-grün. Ja, okay. Also ich weiß wirklich nicht. Also das müssen wir wirklich irgendwie mal anschauen. Was ist jetzt eigentlich? Also du kannst das sonst mal beim Video anschauen, das können wir dann mal diskutieren, aber ich verstehe das Rätsel überhaupt nicht. Ich habe es jetzt aber auch nicht ganz kapiert. Also zum Beispiel, wenn du so, sagen wir mal, bei blau-blau ist, blau-blau bist, was ist denn eigentlich kombiniert? Welche Farbe? Ist da irgendwie blau? Blau-blau ist kombiniert mit Rot-Blau. Und dann weiter zu Gelb-Schwarz. Ja, das ist auch richtig. Gelb-Grün. Ja, das wäre auch richtig gewesen. Und da gibt es noch Blau-Schwarz. Ja, Blau-Schwarz und dann Rot. Ist das irgendwie etwas da in der Mitte? Hä? Ist da von eins von diesen drei in der Mitte noch drin? Gelb-Schwarz ist bei mir in der Mitte. Oder wie meinst du das? Aha, Gelb-Schwarz ist bei dir in der Mitte. Ich komme jetzt mit der Lösung gar nicht einmal auf die Lösung. Ich auch nicht. Komm, gehen wir weiter. Aber was heißt weiter? Ich habe jetzt. Hä? Wo? Wir können jetzt raus. Wo? Ich verlasse jetzt den blöden Raum hier. Wo raus? Oben wieder? Ist bei dir keine Tür? Nein, oben habe ich was gehabt. Ah, warte, jetzt. Oh. Wer war das? Bei dir muss doch irgendwo eine Tür sein oder was? Ja, Aber jetzt würde mich jetzt interessieren, weißt du, wo wir die Geschichte abgeändert haben. Was haben wir dann jetzt? Was bekommen wir jetzt? Eine andere Geschichte? Andere Aufgaben? Kann ich jetzt Das müssen wir rein theoretisch mal ausprobieren. Sie ist zugefallen. Hilfe? Das ist jetzt aber vorher nicht krass. Hä? Was ist zugefallen? Die Tür. Also bei mir nicht. Bei mir ist noch alles offen. Und ich bin jetzt anscheinend dort, wo wir am Anfang das Bild gesehen haben. Ja, warte. Das ist das Planetensystem, sehe ich gerade. Hier ist die Erde. Ach so, nein, ich habe nur mal so einen König. Hä? Ist das der Mond? Hast du irgendwo eine andere Tür, die man öffnen kannst? Also, warte mal, was.